Straßenanschlüsse RB 40 nach Helmstedt über Welle. Abfahrt 16:17 Uhr. Von Gleis 8. Ich werde abgeholt. Was? Ich werde abgeholt. Du wirst abgeholt? Ja, Von wem? mein Vater. Ja, das ist natürlich toll. Auf dem Siemens. Wo steht er denn? Auf dem Siemens-Parkplatz. Hier hinten? Ja. Na gut. Na? Hast du ihm eine Mail geschickt? Oder das ist am besten? Ja, WhatsApp. Okay. Na, Da. was ist er denn da raus? Dann, Also, geht jetzt alles klar bei dir? ja. So, okay.